Dankeschön, ein herzliches Applaus für unsere Teamleader, die Düsseldorf Fans. Das war der Klasse und wer Interesse hat am Cheerdance oder am Cheerleading, dann meldet sich doch einfach mal bei Coach der Truppe in der Klasse Erkelenz. Die steht euch gerne zur Verfügung, da ist heute auch die ganze Zeit noch im Stadion. Also, junge Damen, die Interesse haben, heute mal ein Gespräch zu führen, können das gerne tun. Und wer das aber vorher mal nachlesen möchte, düsseldorfpanther.de unter Cheerleader, dort findet ihr alles, was ihr finden müsst. Schwarz-Gelb. Sie sind 6-mal der Deutsche Meister, 2004, 2009 die letzten Meistertitel. Sie sind ebenfalls Gewinner 2008 und Euro-Gewinner 2010, 2014. Sie stehen auf Tabellenplatz Nummer 6 mit 4:14 Punkten. Und Sie müssen heute hier gewinnen, meine Damen und Herren. Begrüßen Sie jetzt mit uns das Team aus der Bundeshauptstadt. Begrüßen Sie den Hauptstadtverband, die Berlin Adler.
3, 2, 1. Das war laut.